Auf jeden Fall wird es auf dem Kanal, wie ich versprochen habe, auch Videos geben, die nichts mit Gamen zu tun haben und nichts mit Sport. Etwas, wo völlig nicht das Klientel anspricht, wo eigentlich den Content auf dem Kanal da konsumiert. Gibt es zwischendurch mal, ab und zu ein Bedürfnis, zum so droppen. Ich will einfach die Erfahrung machen, wie es ist, einmal offen zu sein gegenüber der Welt. Ich meine, es gibt immer die Möglichkeit, um einfach wegklicken, wenn man sagt: „Ach, der Scheiß interessiert mich nicht, wieso droppst du den Scheiß?“ Dann mach's. Klick weg. Weil es ist deine Zeit, die du opferst. Nicht meine. Weil ich erstelle das Video und dann lade ich es auf. Und dann gibt es Leute, die es gut finden, und es gibt Leute, die es scheiße finden. Und dann dürfen wir wegklicken. Ist erlaubt. Und ich darf auch auf den Deabonnieren-Button klicken. Da wird niemand merken, wenn sich da jemand verdünnisiert. Ich würde es auch so machen. Ganz ehrlich, wenn jetzt mal, angenommen, meine Lieblings-YouTuberin, gut, die vielleicht nicht, aber wenn jetzt mal jemand, wo ich sage, ja komm, macht ab und zu mega coole Gaming-Videos oder ein paar coole Skating-Videos, wenn jetzt jemand völlig abdriftet und nur noch Content über eben Vlogs und so Real Talk bringt, würde ich vielleicht mir auch überlegen, zu sagen, eigentlich bin ich nicht wegen dem Abonnent von dem Kanal. Es interessiert mich einfach nicht. Und dann würde ich es mir nicht zweimal überlegen. Darum fühlt euch frei. Und für alle anderen freut mich, dass ihr da bleibt. Freut mich, dass ihr mal eine andere Seite von mir kennenlernen wollt. Und dann würde ich sagen, fangen wir mal mit dem Video.